Da hat die Elfenkönigin ihre Hand auf den Arm vom Gorgonzolas gelegt und ein feiner Maiglöckli-Duft hat die ganze Trollschar eingehüllt. Der Flubur hat dreimal mit dem Zepter auf den Waldboden geklopft und gerufen: Nationalhymne von der Silbermüs, gesungen von der Prinzessin Miranda, an der Leiere der Prinz Nux. Wir sind Müsli, sammet weich, höret jede Hu. Springe, jage, sammle, Name, füllet uns der Blumen. Springe, jage, sammle, Name, füllet uns der Blumen. Die Elfenkönigin hat jetzt mit dem Trollanführer den Frühlingstanz eröffnet. Es ist ein wundervolles Fest geworden. Alle haben von der köstlichen Steinpilzsuppe gegessen und bis in alle Nacht haben sie tanzen, gesungen und gelacht. Niemand hat gemerkt, dass auch die grosse, digere Katze dazugeschlichen ist. Sie hat sich neben dem Steinmarder gesetzt und gefaucht. Mau, mach mal wieder Platz, Kleine. Mau. Der Steinmarder ist verschrocken auf die Seite gerutscht und hat gemurmelt: Du bist meine als erstes Mal am Frühlingsfest. Die Katze hat nur 3 Mal von der Suppe geschleckt. Dann hat sie den Jackie entdeckt. Sie hat sich hinter ihm angeschlichen und nach seiner Schwanzspitze töpelt. Jackie, ich habe mir es anders überlegt. Mir ist mit 3 Schluck von dieser Suppe schon der Appetit auf Müs vergangen. Was du da gefressen hast, langt dir fürs ganze Leben. Ich will dir noch Ciao sagen. Mimi ist vor Schrecken fast vom Jackie abgebürzelt. Der Prinz Nux hat sofort an seinen Säbel gelangt. Aber es war nicht nötig. Die 2 Katzen haben die Köpfe aneinander gerieben und sich voneinander verabschiedet. Es ist besser, ich verschwinde. Ich weiss nicht, wie lange das Zauberzeug wirkt. Aber das nächste Jahr komme ich wieder. Das hat Mutter Katze versprochen. Dann ist sie im Wald verschwunden. Prinzessin Mimi hat sich jetzt auch auf den Heimweg machen. Sie hat sich von der Elfenkönigin verabschiedet.